Moin Leute, was geht? Heute mal zu einem neuen Video. Und ja, es ist nicht kinderfreundlich. Für Kinder bitte nicht geeignet. Es ist Call of Duty. Das alte Call of Duty. Das ganz alte. Von damals. Also es ist nichts für Kinder, bitte. Also falls ihr Kinder zugucken, bitte nichts für euch. Okay. Das war nichts für euch. Tut mir leid, das war nichts für euch. Das durftet ihr nicht sehen. Nichts für Kinder. Ja. Nicht kinderfreundlich, ne? Also Kinder, bitte nicht zugucken. Es ist sehr. Ich will.
Seht ihr, das ist die Grafik hier von dem Spiel. Also würde mir leid tun. Wenn das jetzt so. Seht ihr, es ist halt die Grafik vom Spiel. Granate. Tut mir leid, ihr hört nicht die Soundeffekte. Dem Video. Ciao Leute, das war's. Ciao.